Kann ich doch für mich selbst nicht sprechen, ohne euch schwer zu verklagen. Und das will ich nicht. Ihr habt an mir gehandelt, wie nicht recht ist. Denn ich bin eine Königin, wie ihr es seid. Ich kam zu euch als eine Bittende und ihr schlopft mich in die Kerkermauern ein. Die Freunde, die Diener werden grausam mir entrissen. Unwürdig, gemangelt werde ich preisgegeben. Man stellt mich vor ein schimpfliches Gericht. Was ist das Fluchgeschick der Könige, dass sie entzweit die Welt in Hass zerreißen? Regiert in Frieden, hielt weben Anspruch auf den Thron, entsag ich. Ihr habt's erreicht. Ich bin nur noch der Schatten der Maria. Gebrochen ist in langer Kerkerschmach der edle Mut. Ihr habt das Äußerste an mir getan. Habt mich zerstört in meiner Blüte. Regiert recht. So leget ihr vor mir im Staube jetzt. Und ich bin euer König. Und ich bin ewig. Vielen Dank.